Mm. Ja, herzlich willkommen beim Knusper-Channel. So, jetzt haben wir in der Ruhe gelassen, dass wir es nicht geschafft haben letztes Mal. Darum denke ich, probiere es mit der gleichen Kombination nochmal. Da ihr das Spiel schon ein bisschen kennt, würden wir gerade starten. Nehmen wir natürlich wieder den besten Champ für Assassins. Duel Master, wie man es kennt. Weil er viel stärker ist, wenn er gleich viel oder gegen mehr Gegner kämpft. Zack. Und Torment 4. Das Mal gehen wir sicher nicht mehr als zweites da rein. So. Das Mal haben wir ein bisschen mehr Diamanten. Stürzen wir uns da gerade ein bisschen aufs Gold. Dann haben wir da schon 20 Euro Life. Das braucht nicht, braucht nicht, braucht nicht, braucht nicht. Ja, dann haben wir da noch ein bisschen mehr mit. Dann starten wir da schon besser. Let's go. 1 gegen 1. Und Full Speed. Okay, da hört schon auf, hä? Ja, haben wir gut gemacht. Ein zweiter, hä? Ja. Ich glaube, wir starten noch neu. Scheiße. Oh. Also. Der ganz sicher nicht. Gegen den spielen am Anfang, hä? Oh, jetzt haben wir den falsch genommen. Go. Ja, so. Let's go. So, jetzt machen wir es so, wie wir das starten. Schöne Käffchen. Also. Gut. Jetzt sieht man da, dass wir schon ein bisschen mehr Stutz haben. Von dem kannst du einfach immer vorkopieren über. Wir lassen jetzt uns einfach mal ein bisschen alles zusammen. Und den Rest investieren wir nachher noch in Levels da. Gut. Dann haben wir uns das, glaube ich, so viel wie wir können. Oh, wir haben schon gekauft. Gut. Der promoten. Der geht rein. Der auch. Zack, zack, zack. Ja, und dann haben wir da schon vorig Power bis zum geht nicht mehr. Vielleicht schaffen wir es das mal sogar. Gold is key. Crit Chance. Ist immer gut. Und das brauchen wir, glaube ich, im Moment noch nicht. So. Den haben wir auch noch gerade. Die zwei nochmal. Dann 1, 2, 3. Läuft. Das ist ja gut. Aha, das gehen wir da. Silent Sword. Macht es einen Sinn, zum möglichst viel. Also möglichst viel Attack Speed zu geben. Einfach, dass er möglichst viel Mana von den Gegnern verschwinden lässt. So haben wir das nächste Mal. Es ist so gut. Den haben wir auch schon. Da haben wir eins. Gut. Skills haben wir was bekommen? Nein. Also über Bücher kann man nachher eintauschen. Gegen die jeweiligen Sachen.
Darum eigentlich lohnt es sich nur so viel zu nehmen, wie man auch braucht. Also es lohnt sich nicht zum Skills ausbauen, die man gar nicht braucht oder nicht will brauchen. Man hat jetzt sogar anhand von dem Gegner gesehen, dass Hitchance extrem wichtig ist. Obwohl ich gemeint habe... Ah nein, das ist der andere. Der eine von diesen Victors kann machen, dass man nicht mehr misst. Also er ist mehr Damage bei normalen Attacken und Skills, dafür weniger Spell Resistance. Ja, machen wir unseren Tank nochmal tanky. Es gibt eine Klasse Warrior, Ranger natürlich, Mage haben wir schon gesehen. Summoner, dann über die verschiedenen Klassen, Natur, Bizarre. Moment, läuft gut. Läuft gerade sehr gut. Das geht natürlich durch den Tank. Man sieht, das will sich auch bescheissen, wenn man da mit mehr Ressourcen anfängt. Natürlich so ein bisschen gegen die weakeren. Man sieht jetzt schon, sie hauen schon recht Damage rein. Hoffen wir, dass das sind. Also man sieht ja da jetzt immer so einen Balken, einen weißen. Das heisst eigentlich, so schnell kannst du den Skill wieder machen. Also auch wenn es Mana voll ist, kannst du erst, wenn der Balken voll ist, kannst du wieder deine... Kannst wieder dein Spell machen. Hey, mega viel Kopien. So, nächste Runde. Gehen wir dann wieder mal auf Leadership-Punkte. Power Circle. Purge. Increased Armor. Ja, nehmen wir nicht. Wir nehmen das da. Und dann können wir das Power Field nehmen. Dann machen wir 15% mehr Damage. Das ist bei 5 Sekunden. Dann wären wir wieder bei diesem Boss da. Dann würden wir denen gerade mehr Damage geben. Ich hoffe, der überlebt dann einen Hit. Okay, das könnte extrem close werden, aber ich glaube, es sollte gehen. Ja, das langt. Geil. Geil. So, Night Owl. Also eben für die Summoner gibt es dann wie, ich sag jetzt mal, spezielle Items, die auch die Summons wieder viel stärker machen. Oder noch zusätzlich sogar etwas beschwören, wie jetzt da. Also es One Eye auf den Skill gibt. Aber das ist jetzt alles recht kacke. Dann haben wir da die Reroll Tokens. Ja, ist jetzt nicht viel besser, aber mal schauen. 1 Life per Second. Ja, nehmen wir nicht. Es gibt eben auch so Elite-Battles, wo du nachher 2 Ausrüstung bekommst. Und dann lohnt es sich eigentlich mehr, um die Rerolls zu haben. Dass du zweimal eine gute Ausrüstung bekommst. Also kommst du zweimal das Gleiche über. Da sehen wir jetzt, da haben wir auch so ein Reroll-Dings bekommen und das Buch. Sehen wir dann eigentlich da rauf. Da haben wir gesagt, gehen wir das mal nicht an. Mal schauen, was da ist. Also wenn wir dann einen Skill machen, einen aktiven, dann können wir 500 Damage über. Mal güchseln, wenn man das schafft. Dann haben wir Attack Power. Lass uns jetzt gerade dem Dual Master geben. In dem Fall. Da können wir wieder zweimal Buch über. Machen wir trotzdem. Der Bär ist auch mega strong. Also vor allem, wenn er natürlich so krass boosted ist wie jetzt da. Oder auch nicht. In dem Fall vielleicht mit mehr Level. Noble Boots. Spell Power, Batteries Attack Power, das wollen wir nicht. Ja, den nehmen wir mal.
Das wäre jetzt eben das Bärli, das wir vorher gesehen haben. Da mal wieder alles mit, was wir kriegen. Dann machen wir da nochmal ein Level up. Jetzt haben wir da 8. Der halt schon Stufe 2 ist, nehmen wir den. Und ja, nehmen wir auf den Dual Master, dann ist der mal zu. Also voll. Jetzt macht natürlich nicht mehr Damage, weil wir mehr Leute sind. Aber ich glaube, Damage. Ui. Ich will sagen, Damage haben wir genug, aber. Also haben wir auch, aber. Schade, dass jetzt der andere gestorben ist. Leech. Leech ist halt nice, weil es gibt Lifesteal. Und wir brauchen auch mehrere Sets von dem her. Nehmen wir den mal rein. Ja, jetzt gehen wir da mal wieder ein bisschen shoppen. Jetzt haben wir schon den. Der ist einfach strong. Da können wir sogar schon reinnehmen. Gut. Dann gibt man gerade den Leech. Weil je länger das der lebt, desto besser. Leech. Ja, dann nehmen wir das mal so. Das merkt so langsam schon den Skills. Haben wir eigentlich nicht. Rebirth können wir jetzt machen. Schauen wir mal gerade stronger. Weil wir eigentlich vorig Damage haben. Ah, der macht. Ich habe nicht gewusst, dass der AOE Silence macht. Aber finde ich gut. Das wollen wir auch nicht. Spell Leech wollen wir nicht. Aber das könnte man eigentlich brauchen für den Jambo und den Frostbisper zusammen. Gut. Ich da gerne den noch mal ein bisschen hauen dann. Solange wir so gute Drops bekommen da. Jetzt haben wir wieder irgendwas Buch bekommen. Ah nein, jetzt können wir den zweiten nehmen. Dann können wir beide brauchen. Spell Power. Ja. Ich weiß nicht, ob der mehr Schild macht. Der Schild kann absorb. Max Health. Macht es nicht da schon mehr Sinn? Der macht da kein Spell Damage. Die Frage ist, ob wir den Assassin nehmen, aber es macht eigentlich keinen Sinn. Ja, dann haben wir es auf der Silent Sword. Ich sage mal, die Assassine macht am Schluss schon die gute Damage. Also wir sehen, dass der recht gegen leadscht. Aber ich glaube, wir schaffen es bis zum Boss nicht, dass wir nochmal... Jetzt haben wir nochmal so einen. Ja, wir nehmen trotzdem. Das ist natürlich Perle. Ja, macht dann nochmal einen Refresh. Gut. Also ihr seht, da kommt mehr Leben, mehr Damage und mehr Skill-Level über. Und auf das Silence Sword tun wir auch noch einen davon. Oh ja, es langt sicher nicht für einen Platz mehr. Aber wenn ich so schaue, denke ich, es jetzt lange für den Boss. Solange der da gesilenced ist und nichts macht, ist eigentlich easy. So, haben wir jetzt alle? Ja, die haben wir schon. He? Die haben wir eigentlich auch schon. Increase Hit. Ja.
Also komm, probier's. Ah, ist sehr schön. Eines von meinen Lieblings-Items. So einfach schön den Damage boostet. Ja, da können wir eh nie weiter. Also hoffen wir, dass wir das noch ein bisschen boosten können. Wenn wir Glück haben. Jetzt nicht mehr. Ah, sehr schön. Das ist immer gut. Promote. Dann geben wir da noch die Axt rein. Ich nehme mal an, es kommen alle. Attack Power is increased by 80%. Also ich meine, das kommt nachher drauf auf das und das kommen dann nachher alle über. Von dem her macht es Sinn, ihm möglichst viel zu geben. Da kommen tatsächlich 3 Rebirth-Bücher rüber. Ja, das machen wir. Das holen wir uns auch. Das Schild wäre noch geil gewesen, aber das schaffen wir nicht. Aber jetzt können wir da upgraden und da haben wir noch 2 Optionen. Per Second für 30 Sekunden. Wenn 2 Sekunden mehr haben, sind es 300 Leben mehr. Wenn wir. Ja, geben wir Geschwindigkeit. Vielleicht, wenn wir es nochmal upgraden können, dass meistens die Chance recht klein ist. Oh nein, das ist der. Jetzt der, also man sieht jetzt, der wird. Oh, der 3400. Sogar noch 130 Sekunden. Ja, der Dämon wird vielleicht auch nicht schlecht. Blocking. Spell Resistance. Nehmen wir das. Ich habe eigentlich 6, ich könnte das auch noch gerade nehmen. Dann kann man den nachher upgraden. Nehmen wir den gerade. Ja, das locken wir. Dann können wir unseren Commander. Haben jetzt zwar noch kein Set, aber läuft jetzt gut. Das ist die Frage. Ich hasse die. Ich würde sagen, wir gehen trotzdem da hin. Jetzt müssen wir es eigentlich gut schaffen. Bis Ende der Runde haben wir uns 4 Assassinen, können sie rausnehmen. Let me try my luck. Ah ja stimmt, da können wir ja noch Ausrüstung kaufen oder Bücher. Powerfield, Protective Field, Purge. Das ist Shelter, hätten wir eigentlich gern. Das wäre nicht da rein. Da könnte Shelter drin sein. Ah, da kannst du auswählen. Geil. So. Da haben wir Crit Chance. Attack Experience but active not be cast. Ja, ist nicht so geil. Ja. Also wir könnten jetzt auf Silence Word tun. Dann hätte er einfach kein Spell mehr. Dafür wird er natürlich viel mehr Mana wegschlitzen, aber das braucht er eigentlich nicht. Darum lassen wir das. Ich muss sicher einmal noch deaktivieren. Das Yeti-Gens ist cool. Jetzt vielleicht müssen wir nachher mal nice auf Level 1 spielen. Dass der Unterschied sieht im Damage. So, Truth Command. Brauchen wir
das? Was haben wir schon? Attack Power haben wir dann nochmal. Ja, den da jauen. Jetzt können wir das arrangieren. Da ist Shelter wieder rein. Plus 30%. Das ist, das ist 30%. Das ist Basic Damage. Du hast echt Basic Damage vom Werwolf sozusagen stärker. Probiert es trotzdem. Weil die Value, die bekommst, so hoch ist. Ja, Silence ist schon OP. Ja, easy. Also das heisst, jetzt hat man auch genug Platz, mit es dann eins investieren für einen mehr. Hardsteel. Ja, das haben wir schon. He? Gut, dann haben wir eigentlich das erste Set jetzt fertig. Bräuchte das eigentlich nicht mehr. Jetzt müssen wir eine rerollen, die zwei nehmen und eine upgraden. Dann haben wir nämlich hier unsere 4 Assassinen ready. Ich glaube, bei dem können wir sogar 50% Angriffstempo hier tun. Gut, auf dem Tag das Ding will bounce to the next enemy. Ich kann 3-mal Damage machen. Ja, ist eigentlich immer noch stärker. Ich weiß echt nicht für was. Oder vielleicht gibt es einen Krieger oder so, der mega profitiert von dem, aber. Increase. Auf der respektive. Also jetzt haben wir 1% Healing pro Sekunde. Das ist nicht viel, aber ist okay. So. Und jetzt fängt das Assassinenparty an. Ja, Lifestyle und so ist halt schon. Geil. Jetzt müssen wir einen Silver Moon haben. Silver. Earthblood. Müssen wir jetzt entweder das nehmen und dann hätten wir Spell Resistance auf all Unleashed bei 10%. Die haben wir schon. Pain. Ja, wir nehmen trotzdem das. Dann können wir es umbauen, wenn wir wollen. Und dann warten wir dann auf unsere Assassinen. Ja, das kann man upgraden. Also alle Damage, die wir machen, ist True Damage. Das ist natürlich auch geil. Ja. Rein. Das nehmen wir. Gut. Das kann man so lange wir es nicht brauchen. Einfach den ein bisschen tanky. Was haben wir da noch? Ah. Jetzt geht einfach nur noch der Damage raus. Weil er halt schon so hoch gesternt ist. Das ist natürlich alles, was jetzt Ranger und so ist, natürlich jetzt easy Futter. Ja, jetzt ist es gerade einfach geworden. Wenn wir dann 6 haben, dann wird es nochmal krasser. Bei 50%. Das sind kritisch eigentlich nur noch. Das brauchen wir nicht, das brauchen wir nicht, das nehmen wir da. Die Frage ist halt, wenn wir den bekommen. Ja, jetzt müssen wir da locken. Und die wollen wir da. Gut.
Das tun wir jetzt auch wieder auf den. Crit-Chance haben wir auf den. Man sieht schon, der Damage ist einfach... Im Moment haben wir zu viel. Okay, 25 Minuten. Vielleicht schaffen wir es sogar. Schauen. Precious Rope haben wir echt zweimal. Also die brauchen wir eigentlich nicht mehr. Die Normal Tickets. Ja, nehmen wir einfach. Dann können wir das gerne auf als Bleed-Charakter machen. Ja. Der Bleed-Charakter will ich eher. Der ist mit Leech schon gut. Natürlich auch ihm das noch geben. So. Dann hat jetzt einfach mehr Damage über. Vielleicht noch ein bisschen Dodge über. Aber die brauchen noch ein bisschen, bis sie live ist. So ein Skill-Paket holen wir uns das. Schauen wir rasch. Noch nicht. Ich weiß gar nicht, wo das Inventar ist, aber... Da sehen wir einfach viel, dass wir nicht mehr haben. Dass wir da 2 noch... Ja, dann lässt sich nicht zum Rerollen. Nein. Ja, jetzt ist er tot. Wenn er seine Fähigkeit nicht machen kann, dann... keine Chance. Redwood. Ja, jetzt brauchen wir einfach nochmal. Ja, das sind jetzt nicht so gute Sachen. Debuff da, Debuff Damage, ja. Als nächstes muss ich einen Steicher holen, muss ich einen nehmen. Nehmen wir jetzt mal die Eier. Gut, können wir den kaufen. Die, dann sparen wir für die nächste Runde. So. Und jetzt uns glaube ich nicht mehr so drauf an, was wir nehmen. Das ist eigentlich gleich. Bäh. Gehen wir da hier. Das sieht am schlimmsten aus. Wir sollten eigentlich Ende die Runde also 50 Assassin nehmen. Ah, jetzt können wir da nochmal schauen. Was brauchen wir überhaupt? Drauf Command. Schuhe bräuchten wir eigentlich. Aber das wäre der Helmet. Boots jetzt keine. Ja. Oh, Scheiße. Da hat viel Shelter. Okay, da haben wir Shelter. Da sieht man es ja. Gut, haben wir Glück gehabt. Jetzt können wir den Shelter verbessern. Dass wir einmal mehr machen können. Oder ob es nicht doppelt so krass ist. Ja. Doppelt so krass ist doppelt so krass. Dann gehen wir auf die. Weil ich eigentlich Warrior ein bisschen mühsam finde zum Bekämpfen.
Ja. Das kann man sehen, warum dass ich Assassinen so geil finde. Ja, jetzt haben wir alles mal. Gems Boot. Jetzt. Crit Chance können wir zunehmen. Tipptopp. Ja, gehen wir Stein eins rauf. Refresh. Gut, wo haben wir das Set? Von dem haben wir Gems. Crit Chance. Na gut, sagen wir Crit Chance. Gut. Also man sieht auch jetzt, die Gegner haben da schon mehr Bonus, was sie brauchen. Das Schild, die werden wir dann noch ein bisschen eskalieren. Ja, es ist gerade super. Red Jumbo haben wir jetzt bekommen. Jetzt haben wir eigentlich auch alle haben. Das ist gut zusammen. Also jetzt haben wir auch schon die ersten legendären. Normalerweise wartest du auf den, den du ewig. Okay. Werden wir da wahrscheinlich auch machen. Ja, es ist einfach herrlich. Schauen, wer die Boots hat. Das wären die Boots. Frost Whispers. Die müsste die. Die ist rausnehmen. Ah ja, gehen wir auf das. Check. Da wir sie jetzt eh auch reinnehmen. So. Haben wir alle. Ah nee, es langt nicht. Okay, nächste Runde. Also Beschwörer macht der mega krass Damage. Naja, aber man selber genug Damage hat. Attack Power. Die brauchen wir nicht, die brauchen wir nicht. Nehmen wir das. Ja, ich muss noch eins oder zweimal sie upgraden. Das ist doch jetzt doppelt Geld über. Das kann man gar nicht anders. Ah ja, genug Leadership für jetzt sein. Das Spiel sagt es einem zum Glück. Promoten. Irgendjemandem habe ich da Defense gegeben. Ja, jetzt haben wir einen verloren, aber es ist jetzt ein bisschen schade, wenn wir es doppelt bekommen. Aber wir haben endlich Silver Moon. Den nehmen wir auch mal noch. Dann haben wir da gerade einen rauf. Es lohnt sich jetzt nicht weiterzumachen, weil wenn der Legendäre kommt, dann wollen wir den eigentlich haben. Schauen, was wir alles brauchen. Das Set wollte ich machen. Das wäre Attack Power. Nein, das mache ich nicht. Chance. Gem Boots, Noble Boots. Jetzt haben wir noch höhere Hitchancen, also wir missen noch weniger. Der hat auch ein Set. Ja. Pflegen. Was geht eigentlich noch nicht den? Dann können wir auch noch ein bisschen Leech. Das kann ein bisschen heilen. Da sehen wir, da kommen jetzt zweimal Rüstung über. Das ist eigentlich einer der mühsamsten Beschwörer. Beschwörungen, die der macht, sind einfach super tanky.
Aber easy. Ja, mit Loots haben wir jetzt nicht so Glück. Aber wir kommen einfach zweimal den gleichen über. Was halt ein bisschen kacke ist. Aber man kann das, also wenn man Glück hat und es mal zwei gute da ist, dass wir jetzt nochmal schauen. Wenn wir jetzt noch etwas gehabt hätten, wo wir unbedingt wollen, hätten wir da eigentlich zwei können kaufen. Aber ich glaube, von dem habe ich schon eins und brauche keinen mehr. Also ja, könntest du aus dem zwischen einem und Assassin machen. Also komm, das nehmen wir noch. Geil, geil. Cool. Ach, ich glaube, die haben es auch aber genau die Drop-Chance für Legendaries. Spannend auf dem Bus. Mit dem können wir auch noch etwas machen. He? Das war Rettungsgebiet gewesen, aber... Skills, Shelter, 1 von 4, 1 von 4, 1 von 4. Ja, schwierig. Ja, Rebirth gegen Shelter eintauschen. Ja. Also ich kann die Enemies resetten, das heisst, wenn einem die Gegner da nicht gefallen, dass sie extrem strong sind oder gerade ein mega Counter, kann man die da auch austauschen. Was sehr von Vorteil kann sein. Aber ja, das mit dem True Damage und allem schlitzt einfach durch. Ja. Ja, es ist ein bisschen bitter. So, dann gehen wir weiter. Reduced, das ist das. Ja, ja, das ist mir gleich. Let me try lucky. Gut, wir können das verkaufen, was wir nicht wollen. Das ist vielleicht noch gut. Ja, wir müssen lassen, was wir wollen. Shelter. Das haben wir nicht wollen. Vielleicht haben wir Glück. Powerfield, Purge. Das will ich auch nehmen, das will ich auch nehmen. Auch nicht. Können wir noch mal schauen, ob wir Glück haben. Nö. Aber wir können es tauschen. Und dann... haben wir vielleicht Boots. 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 Ja, nochmal einen Hookhex. Schön. Jetzt brauche ich sie auch nicht mehr. Geht auf die da. Dann legen wir noch einen zweiten Tank ins Team dann holen. Ah, schön. Aber es ist eben... Bei den Schlussbossen ist es dann auch nochmal anders. Die sind... Ich weiß nicht, ob sie sie angepasst haben, aber ab und zu können das ganze Game durchsmurfen und bei den Schlussbossen hast du keine Chance mehr gehabt. Ich hoffe, das ist nicht mehr ganz so. Aber jetzt sehen wir, jetzt kommen auch die Legendary öfters, oder sollten öfters kommen. Aber ja, hast du ja 100 Mal gerollt. Das war nichts.
da ja. Jetzt den wir es noch verbessern. Das Problem ist, wenn es nicht so eine Rolle spielt, dann vergisst man so Sachen. Aber ja. Jumbo. Die brauchen wir eigentlich nicht mehr. Die brauchen wir eigentlich auch nicht mehr. Ja, zwar. Attack Power. Truth Command. Naja, also die Drops sind jetzt nicht so der Hit. Muss ich jetzt ehrlich sein. Heimatland. Was ist das? Ja, man regt sich weniger auf wie bei TFT, wenn es zu mir kommt. Ist halt nicht wirklich kompetitiv. Ja, den suche ich da. Dann haben wir Schild. Da Power. Ja. Man sieht, wie viel Leben das sie verlieren und beim Endkampf, wenn halt der Gegner viel Leben hat, ist es schwierig mit den Assassinen. Noble Boots. Natural Soul. Was haben wir denn da? Ah, ich meine, ich jetzt. Okay, ich meine, ich hätte gesehen, aber ich auch gar keins. Aber dort ist das Ding. Gut. Ah, das ist Set für den Dämon. Das ist der. Das ist kein Dämon, oder? Nein, ist bizarr. Ich überlege, was wir als nächstes noch nehmen. Das Team als letztes. Der ist aber eigentlich noch gut. Als Stunt. Und während Dämon, da können wir dann noch den. Ja, ich kaufe den mal noch. Der kostet 10. He? Ja, Shelter wollen wir dann noch. Wir wollen einfach, dass wir auf alles scannen, wo raged ist. Ja, ja. So Ranger und so bin ich selber noch nie gegangen. Aber ich bin bis jetzt auch noch nicht so interessiert. Attack Speed. Einfach immer noch bloody Pioneer-Schuhe. Das Ding, das Mage ist noch recht cool. Du musst halt einfach die Mana-Items haben und Cooldown Reduction. Jetzt habe ich das Geld sollen ausgeben. Aber ja. Wie viel muss ich das kosten? 8. 1, 2, 3, 1, 2. Ja, ich habe gerade lange zum Ausrüsten. Da können wir dann noch den. Ah ja. Nennt er jetzt an enemy with poison but ignore targets. Also wenn er jemanden mit Bleed oder mit Gift verwünscht, dann ignoriert die Armor. Ah ja. Er kommt eigentlich in einen Verbrauchsstatus und er braucht sein Mana auf und hat in der Zeit, wo er es aufbraucht, 25% mehr Damage und der Angriff bounce zu 4. Ah, ich kann 3 Mal übergehen und ist jedes Mal 25% reduziert. Kann ich die nehmen? Oder mit dem natürlich
Wenn er mehr Mana hat, mehr Damage macht und wenn er dann mehr trifft, dann ist es geiler. Finger weg von Summoner. Ja, wir können einfach dahinter tun, dann wird er sterben. Aber dann können wir halt den Buff über, also 400 Leben mehr für den da. Das ist bei 6000, das ist bei 5200. What? Ah, das wäre dann ein Demon, he? Dann bräuchten wir den anderen Demon-Buff nicht. Naja. Die Tanks sind schon ziemlich tanky. Nur Scheiß, Mann. Jetzt müssen wir langsam schauen, für was wir das Gold ausgeben. Wenn wir nicht mehr werden genug haben, um alle aufarbeiten. Wie viele Sterne hat er schon? 4. Da haben wir schon 2, darum nehmen wir den mal mit. Silas. Ah, wir haben einen Shelter, nice. Bringt das nichts, weil wir sterben eh nach 5 Mal. Aber da können wir jetzt auch mit denen da, können wir das refreshen. Wenn wir Glück haben, können wir etwas, was wir brauchen. Bei 3 Sekunden. Ja. Also wir haben 2 Rebirth und 2 Powerfield. Das heisst, da wird man 1 Powerfield noch bekommen. Und da. Jetzt hoffen wir, dass wir da. Shelters. Ja, nice. Ja, nein. Dann können wir eigentlich noch ein bisschen Items geben. Dass denen gerade so krass Kacke da steht. Ja, ja, ist zwar nicht wirklich sinnvoll, aber ja. Schauen wir das schaffen jetzt. Schön alles ignorieren. Wow. Das sind alle überlebt. Dem können wir leben. Ich kann nur die Bloody Pineapples. Das ist jetzt so der Stand, wo wir die einfach noch einmal upgraden. Und dann für den Impresa rollen die nächste Runde. Ich kriege mehr von. Hä? Ist vorher gestanden, wir haben 2 gehabt. In dem Fall nicht. He? Galaxy Rush, Noble Boots. Haben wir Noble Boots drauf? Beholder. Silvermoon, X und Sound 4. Nein, haben wir den verkauft? Ah nein, den habe ich ja da. Gut, dann nehmen wir den Attack Speed plus 50%. He? Dann werden wir jetzt schauen, dass wir nochmal 8 aus den letzten Dingen rausbekommen. Vielleicht noch etwas Tankiness. So. Das brauchen wir nicht, das brauchen wir nicht, das brauchen wir noch. Den brauchen wir vielleicht auch noch.
Jetzt lassen wir mal nach. Ah, warte. Wie lassen wir? Yes! Endlich, Mann. Okay. Und vielleicht nochmal ein Buch. Nice. Gut, jetzt müssen wir dann noch mal ein bisschen basteln. Also, auffüllen machen wir das am besten. Also, auf dem haben wir Crit Chance. Auf dem haben wir Hit Chance. Auf dem haben wir noch nichts. Also, am besten wäre Angriffstempo. Galaxy Rush. Auf dem noch Oak Axe klauen. Was haben wir da noch? Attack Power, Crit Chance, Spell Power. Gut, jetzt müsste eigentlich den Attack Speed haben. Nice. Ja. Je länger, desto besser. Und Healing haben wir schon gut da, wenn ich es richtig im Kopf habe. Nehmen wir das da. Ah, jetzt haben wir 6 Assassinen. Das haben plus 50% Crit Chance, also der müsste irgendwie bei, wenn wir das 110%, also eigentlich können wir das Set für Crit Chance wieder rausnehmen. Schauen, ob wir es mit etwas Besserem können ersetzen können. Ist jetzt auch die Frage, was? Attack Power, da bräuchten wir. Oak-Axt. Sorry, Bro. Und wir nehmen einfach das alles auf den. Also auf dem haben wir das gehabt. Auf dem da. Also. Hit. Schon wieder neben Crit. Attack Power. Boots. Der hat jetzt halt Life Leech über und. Was kann man mit dem machen? Bloody Pioneer. Gem Boots. Hookaxe. Ja, bringt eigentlich nichts. Kann man dann ein bisschen. Ah ja, noch ein bisschen mehr Crit. Weil der ja seine Stacks bekommt. Das ist alles doch geil. Jetzt nehmen wir die so schnell. Wir probieren es. Nein, bräuchte ich einen neuen zugesagt. Genau. Wir haben 3, brauchen 1, 2, 3. Den Rest lassen wir mal. Was haben wir mit dem noch machen? Ah, auf dem. Mit dem kann man noch etwas machen. Was ist das? Nature bringt das etwas? Nö, ja. Attack Speed. Pain Region. Ja, ist auch besser so. Da kann man uns wirklich überlegen. Das wieder ihm da geben. Auf den mehr Damage drauf haben und der Leech. Drauf für 60%. Aber darum hat er anders so viel gehabt. Das hat keine Crit Chance. 65%. Bücher oder. Puh. Nein, danke. Wir gehen für gut.
Das müsste jetzt echt mega Damage haben. Double the Trouble. Noble Boots. Beholder. Einfach der. Gut. Der ist eigentlich fertig für den Moment. Dann mal kurz überlegen. 1, 2, 3, 4 haben wir noch. Und vielleicht 8. 1, 2. So. Das müsste eigentlich gerade richtig sein. Alter Schwede, nein. Ah, das ist Geldverschwendung. Geld verschwenden lässt grüßen. Aber wir können eh nichts anderes machen. Von dem her. Wir gehen zu denen. Ja, das war ein bisschen Damage gewesen. Hätte man können verhindern. Ah, doch, das habe ich ja. Pain Origin. Ich komme nicht raus. Zum 2. Aber ich habe es für ein anderes Set gebraucht. So, da die Chance eigentlich jetzt klein ist, dass wir die noch höher kriegen. Gehen wir jetzt echt für das, was wir noch nicht fertig haben. Und ah, vielleicht nur so wenig Demons. Wegen dem Demon-Waffen mit diesen jenen Skills. Den können wir upgraden. Wir haben Attack Speed auf. Da gehen wir den. Schön. Ja, wir können refreshen, machen wir das. Aber ja. Nicht viel Schlaues. Wir können überlegen, wie wir den gehen. Oh nein, ich wollte einen Demon, aber das ist ein Human. Ja, tut er mehr Defense als Offense. Dann haben wir keine. Ja, wir lassen es einfach. So, wir kämpfen für die da. Irgendetwas können wir dann noch machen. Da wäre er gewesen. Aber das gibt ja nur Debuff Damage. Ah, schön. Aber das sind so geile Sachen für die Summoners. Ich spiele eigentlich sehr gerne Summoner. Aber da haben sie sich jetzt nicht als so stark herausgestellt. Jetzt würde ich dann noch promoten. Und jetzt rollen wir einfach noch für den Legendary. Und für den da. Ich glaube, der kommt nicht mehr viel. Ich gehe auch mal davon aus, dass nicht mehr viel kommt. Ja, weiter. Also wie gesagt, wir kommen noch einen Punkt über. Da können wir den einsetzen. Und dann sind wir schon beim Boss. Dann können wir nicht mehr resetten. Das heisst, ja, da kommen wir eh nicht mehr über. Also traden wir mal fürs extra Leben. Ja. Ah, mal schauen. Der Damage ist so brutal. Aber ja. Ja.
kaufe jetzt einfach noch alle, weil es ist sicher, dass wir den setzen können. Den muss ich mal dahinter. Wenn wir nachher das Zeug noch verkaufen können, wäre das eigentlich super. Dann geben wir das. Mal schauen, ob das Glück auf unserer Seite ist. Sieht nicht so aus. Da. Immerhin den an. Come on. Ach, ich habe noch eigentlich Biete gebraucht. Tja. Jetzt können wir den eins tun. Jetzt kommen wir zu Gemini Lords. Gemini. Da können wir jetzt noch alles wieder verkaufen, was wir nicht brauchen. Und dann können wir jetzt da nochmal Bloody Pineapples bekommen. Nein. Und da können wir jetzt natürlich nochmal für die Skillbooks gehen. Rebirth. Frustration mal 5. Medical, ja, das ist natürlich nicht mehr das, was du brauchst. Bei dem können wir nicht traden. Ah doch. Tatsächlich. Ja, das bringt mir eigentlich nichts. Gut, nochmal kurz einen Item-Check. Bei dem noch etwas Besseres machen können, das ist gut. Nature bringt im Moment auch nichts. Sie hat auch schon seinen Buff. Speed. Vielleicht hätten wir doch mal so oben sollen nehmen. Der ist einfach voll auf Attack Speed. Also, der macht 185 Damage zum Target and Enemies within 3,5 Yards. Dodge Purge a random debuff from random enemies. Dodge Attack. Dog Chance. Der macht einen Eisball für die Gegner. Slowt sie. Und seine normale Attacke geht immer auf den weitesten Entfernten. Dann würde ich sagen, probieren wir mal zuerst den auszuschalten. Und schauen mal, ob das funktioniert. Let's go. Okay, sie haben sie recht abgeschwächt. Jetzt rippt es einfach durch. Ja, easy. And that's folks or assassins. Jetzt kann man eigentlich noch weiterspielen, wenn man will. Wenn ich kein Dings bekomme. Jo. Holla die Waldfee. Ja, nein, da haben wir nichts. Gut, das heisst, the followers and accumulates of things cannot be brought back to the tower and then will be obtained according to progress. Da kannst du eigentlich nochmal zurück. Kannst es nochmal machen. Einfach in einer höheren Schwierigkeit. Bis jetzt habe ich das probiert, bin jedes Mal gestorben. Aber wer weiß, vielleicht wenn es das auch anpasst. Gut, dann haben wir da 3500 Diamanten bekommen.